Herzlich willkommen zu «Anlegen mit Weitblick» im Juni mit unserem Chief Investment Officer, Philipp Merkt. Ja, Tech-Giganten wie Nvidia und Co. jagen von Allzeithoch zu Allzeithoch. Vielleicht habt ihr euch auch schon gefragt, wie lange das noch so weitergehen kann. Ja, Philipp, bevor wir aber auf den Tech-Sektor schauen, wie ist deine allgemeine Einschätzung zur US-Konjunktur? Im Gegensatz zu Europa und China läuft die Konjunktur in den USA immer noch sehr gut. Also die Wirtschaft brummt. Das ist sehr stark getrieben durch den Konsument. Also der konsumiert immer noch sehr gut, auch wenn die Stimmung bei ihm auch in letzter Zeit ein bisschen zurück ist gegangen. Dementsprechend ist aber auch die Inflation immer noch hoch in den USA. Und das FED hat auch kürzlich keine Zinssenkung gemacht, weil das haltet sich hartnäckig. Der Arbeitsmarkt läuft auch gut. Also es werden weiterhin immer noch Stellen geschaffen. Jetzt wenn wir noch einen Blick auf die Börse schauen in den USA, dann hat auch die stark gebrummt. Die ist nämlich seit Anfang Jahr fast 20% in Schweizer Franken gewachsen. Das allerdings getrieben durch ein paar wenige Titel. Also die anderen haben schon gewonnen, aber ein grosser Teil hat die Magnificent Seven beigesteuert, die vor allem durch KI, also künstliche Intelligenz, Boom, die profitieren. Genau, aber jetzt diesen Unternehmen ist es sehr gut gelaufen. Was hast du das Gefühl? Wie lange geht es noch weiter? Ja, Gewinne und Margen können nicht ins Unendliche wachsen. Und für das zu zeigen, habe ich eine Grafik mitgebracht. Man sieht hier drauf die US-Unternehmensgewinne seit 1920. Und da sieht man auch, dass die ziemlich schön an einer Linie folgen. Und ich habe 3 Zeitperioden herausgegriffen. Das erste ist die Automation. Das ist dann, wo man eigentlich Fließband eingeführt hat und einen grossen Boom ausgelöst hat. Das zweite ist das Internet und das letzte ist eben künstliche Intelligenz oder Artificial Intelligence hinten nachher, ganz rechts. Und da sieht man, dass das vielleicht kurzfristig die Unternehmensgewinne erhöht hat, aber nach einer Weile sind die wieder zurück auf Trendwachstum gefallen. Und das muss auch so sein in einer Ökonomie. Wenn die Gewinne hoch sind und die Margen hoch, dann kommt auch Konkurrenz. Und das passiert im Moment auch mit Nvidia, das zwar jetzt gerade diese Woche zum wertvollsten Unternehmen ist geworden. Aber es haben auch andere Chip-Hersteller angekündigt, dass sie gute Chips werden lancieren, die für KI geeignet sind. Und da hat sich auch schon Kartellbehörden in den USA eingeschaltet, dass sie jetzt ein bisschen besser anschauen. Also ja, die Unternehmensgewinne wachsen nicht ins Unendliche. Und wie lange der Trend noch weitergeht, das kann ich auch nicht genau sagen. Aber ich glaube, wir sollten schauen, dass man nicht der Letzte ist, der auf diesen Trend aufspringt. So, da habe ich auch heute noch eine spannende Frage von einem Zuschauer mit dabei. Und zwar der Michael aus dem Kanton Zug hat sich mit nachhaltigen Anlagen auseinandergesetzt. Und er will jetzt von dir wissen, ja, was performt eigentlich besser, nachhaltige oder klassische Investments? Ja, für das habe ich eine Grafik mitgebracht. Man sieht hier drauf der MSCI World in Gelb und in Petrol ist die nachhaltige DSG-Alternative auch von dem MSCI World. Und egal, ob das 1, 5, 10 oder 15 Jahre ist, wo wir anschauen, wo wir Performance anschauen, das ist ziemlich nahe beieinander. Und genau das zeigen auch viele andere Studien. Manchmal ist es ein bisschen besser, manchmal ist es andere ein bisschen besser, aber im Grossen und Ganzen spielt das nicht so eine Rolle, ist das ziemlich nahe beieinander. Jetzt muss ich noch 2 Disclaimer machen. Also die Nacht drauf, das ist ohne Kosten. Nachhaltige Anlagen haben oft leicht höhere Kosten drin. Da muss man auch mehr Aufwand treiben bei der Selektion und Reporting. Und dafür macht man natürlich etwas Gutes für die Umwelt. Und das Zweite ist, auch in diesem Index, den wir hier anschauen, im ESG-Index, sind sehr viele Titel drin. Also man ist sehr gut diversifiziert. Und wenn man dann noch nachhaltiger anlegen möchte, ja, dann fallen dann noch mehr Titel aus und dann ist man nicht mehr so gut diversifiziert. Und je weniger Titel drin sind, wie mehr als man dann schwanken, also dann nimmt dann auch nachher dieses Risiko zunehmen. Jetzt auch diese Woche hat ja unser Anlagenausschuss getagt. Kannst du uns auch hier kurz erzählen, ändern wir etwas in der Positionierung von unseren Vermögensverwaltungsmandaten? Ja, das kann ich kurz behalten. Wir haben zwar viel diskutiert, mehrere Anträge gehabt, aber wir haben alles beim Alten gelassen. Wir glauben, wir sind gut ausgerichtet, so wie wir sind, gut gewappnet für die Zukunft. Das bedeutet, wir sind weiterhin leicht im Ungleichgewicht bei den Obligationen zugunsten vom Moneymarkt, der ein bisschen besser rendiert als die Schweizer Obligationen. Und bei den Aktien sind wir auf neutral. Dort haben wir allerdings drinnen leicht eine vorsichtigere Positionierung.
Merci vielmals, Philipp, für deine Antworten. Danke, seid auch ihr mit dabei gewesen. Wenn auch ihr mal Fragen habt, zögert nicht und meldet euch unter der eingeblendeten E-Mail-Adresse. Und sonst sehen wir uns sicher beim nächsten Mal bei Anlegen mit Weitblick.